Martin und herzlich willkommen zurück zu Brelegant. Zweimal gewonnen, zweimal unentschieden, 8 Punkte. Das ist ein guter Start, das ist ehrlich gesagt gar nicht einmal so verdammt schlecht und wir haben garantiert den Klassenerhalt schon geschafft. Aber ich will auch aufsteigen. Und eigentlich, wenn ich ganz ehrlich bin, will ich auch eben den verdammten Titel haben. Ich habe nur noch 134 Münzen, weil ich habe mir einen richtig geilen Spieler gezogen. Da schaut der andere Schürrle. Schau mal, der hat 4 Sterne schwachen Fuß und 4 Sterne Spezialbewegungen. Das hier muss abgehen wie die Schisse. Und es gibt einen richtig geilen Link hier zwischen ihm und dem Rodriguez. Das ist auch perfekt. Wir haben eine Wertung von 76 und eine Chemie von 100. Und wir haben den Sandberg als Glücksbringer auf dem Bänkle. Falls es so ein Scheiße spielt, können wir den einwechseln. Aber genug gelabert, suchen wir uns den ersten Gegner. Wir laufen als erstes gerade in ein brutales Team rein. Irgendwie machen wir den Giroud dort vorne ein bisschen Angst. Weniger Motzen, besser spielen, Martin. Ich muss mich hure hardcore konzentrieren, weil ich will auf keinen Fall verlieren. Ich würde einfach so gerne jetzt 2 Spiele gewinnen, dann noch eins unentschieden spielen und ganz gemütlich den Titel abrufen. Aber das wird gefährlich. Jetzt, komm, spiel das Pässchen Embolo. Machen! Lustenberger, komm jetzt, zeig ein bisschen etwas, Lustenberger. Zeig ein bisschen etwas, ein Flänkchen und dann geht rein. Ah, fuck you, wieso bist du da? Und der Typ macht irgendwie nichts. Ich habe das Gefühl, ich habe 80, 90% Ballbesitz. Mindestens 90% Ballbesitz. Lauf, Embolo, ja, der geht rein. Embolo! Was ist das für ein Schuss? Yes, Embolo. Nein! Gib Oh, Shaqiri! Oh! Kämpf dich durch, Shaqiri. Dribbeln und rein. Komm, machen. Yes! Shaqiri 1-0! Voll geil! Schau mal, der kämpft und kämpft und kämpft und kämpft. Der kleine Kampfzwerg. Den musst du versenken. Wunderschönes Goal. Hey, da ist sogar noch ein Latten rauf. Latte. Oh! Auf Embolo komm und Embolo mach's. 2-0, 2-0! Das lüge ich nicht einmal, das ist einfach so ein komisches Pässchen in die Mitte. Jetzt eine Gegenattacke. Jetzt ein schöner Konter, kann mal einer laufen. Ich sehe da oben einen Säckchen, ich glaube, das ist doch tatsächlich der Delgado. Schau jetzt den Delgado an, mag schon vor der zweiten Halbzeit kaum mehr rennen, aber jetzt kommt der Todespass! Nein, jetzt nicht noch ein Goal vor der Pause. Was ist das für ein verdammter Hurenscheiß fucking Bullshit? Ja, dann renn doch zur Kamera mit deinem Hurenscheiß Klapf, Mann. Wieso in der 45. Minute? Wieso? Ich weiß ja nicht, aber im Moment habe ich das Gefühl, dass ich spiele wie ein junger Gott. Hey, Sommer, schön. Hey, geil, rot, Penalty. Wieso mache ich so blöde Fehler? Wieso mache ich so blöde Fehler? Ich muss mich ein bisschen sammeln, ein bisschen beruhigen und dann kommt alles gut. Wirklich, kannst du für nichts brauchen. Fuck. Leider schaffe ich es im Moment überhaupt keine Chance mehr zu kreieren, weil meine ganze scheiß Mannschaft scheinbar lieber ein bisschen am Pennen ist. Noch 10 Minuten von dem nervenaufreibenden Scheissdreck. Oh, freie Schussbahn! Wie kann man das nicht machen? Wie kann man das nicht machen? Das war sogar noch der Schürrle gewesen. Der muss der Schürrle einfach machen. Warte jetzt mal. Jetzt probieren wir doch mal den typischen Trick, den die Leute immer machen. Annehmen und schiessen. Bitches! Schau mal das Goal vom Shaqiri! Schau mal den Hammer vom Shaqiri! Nur schon wegen dem hat sich der Einkauf gelohnt. So, jetzt machen wir noch schöne Gegenattacken. Und noch ein Goal oder wenigstens ein Assist mit dem Embolo. Ja, komm, Shaqiri vergraben. Oh ja, 4-1, perfekt. Ja, genau so wollen wir gewinnen. Der Shaqiri spielt wirklich alle an die Wand im Moment. Alle zusammen an die Wand spielen. Weg. Fuck! Messi Sommer. Yes! Yes! Genau das hat er verdient, der Shaqiri. Wertung von 9,7. Perfekt. 3 Goal. Oh, herrlich. Wenn wir jetzt gewinnen, dann haben wir den Aufstieg auf sicher. Fuck. Mir gefällt der Lustenberger verdammt gut. Auch wenn er aussieht mit seinen Haaren wie eine Wasserstoffblondine, das ist mir eigentlich egal. Der Typ spielt so aggressiv und das ist genau der Spielstil, den ich nicht ausstehen kann. Einfach einmal eine Chance haben. Fuck! Raus, weg! Was machst du, Rodriguez? Du sollst nicht verdammt nochmal da die hure Weltmeisterschaft im Karate gewinnen, sondern du sollst einfach Fußball spielen und könnt da irgendjemand den Ball zurückholen. Sommer, du bist einfach unbezahlbar gut. Wieso ist meine Mannschaft jedes Mal nach ungefähr 5 Minuten Match schon müde, als hätten sie die ganze Nacht durchgesoffen? Gut. Und dann ist immer einer dort, wo ich spiele! Komm ich einfach nicht klar gegen das. Aber jetzt machen wir ein Goal. Jetzt machen wir ein Goal! Shaqiri, du könntest doch den einfach reinmachen. Aber der Typ ist halt nur einen halben Meter groß und dann hast du das Problem. Fuck, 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 fuck. Schön. Lueg, wer ist's? Der Lustenberger. Der Lustenberger rettet uns natürlich wieder mal den Arsch. Und dann verteidigst du schön und was passiert als Nächstes? Dann kriegt er natürlich sofort den Abpraller. Und das gibt's Goal! Herrliches Goal, oder? Der Typ nimmt mich komplett auseinander. Aber ich gebe nicht auf. Ich gebe nicht auf. Ohne Scheiß gegen Gegner, die so spielen, könnte ich auch einfach brüllen. Ich könnte einfach brüllen. Fuck! Das ist's, das ist's, das ist die verdammte, verfickte Scheiße! Schau mal, schau mal, schau mal, schau mal, schau mal. Und dann sagt mir irgendeiner, beim FIFA gibt's nicht so etwas wie Moment. Ja, dann mach als 4-0, dann mach als verdammte 4-0, du hure Scheiß Bastard, Mann! Woran merkst du, dass er ein schlechter Verlierer ist, weil er es immer noch muss schauen? 4-1 vorne, er muss in die Kamera reinlaufen, er muss alles schauen, du scheiß hure Fucksicht, ey. Jetzt wird ich hässig, jetzt wird ich hässig und ich darf jetzt nicht davon faulen. Ich hab nicht einmal mehr Bock zum Spielen. Ja, mach dein scheiß Goal, mach's 5-0, schau, er kriegt den Abpraller, er kriegt die verfickten Abpraller, es ist so verdammt nochmal klar. Und jetzt, wenn er das jetzt anschaut, dann ist er einfach einer mit einem verdammt kleinen Pfiffli. Du bist so ein scheiß Bastard, das ist nicht mal ein schönes Goal. Ja, ist okay, komm. Finish him. Ah! Ach, kein Bock auf den Scheiß! Fuck! So habe ich wenigstens nur 3-0 verloren, nicht 6-0. Dafür habe ich keine Münzen bekommen. Ich hure Dobel, wieso gehst du raus, Martin? Einfach zu blöd, verdammte Scheiße, ey! Das regt mich sowas von verdammt nochmal auf! Nein, einfach nein, einfach nein, ich muss mich beruhigen. Alter, fahr doch nicht in die Wand, du hure Dobel! Fuck! Schau, genau so versaust das Rennen. Genau so versaust das Rennen. Ich meine, ich komme nicht einmal raus, wo ich die ganze Zeit durch muss. Und dann sollte ich mich noch konzentrieren auf das, was um mich herum passiert. Gang weg! Schau mal die blöde Kuh. Aha! Aha, es ist ein blauer Führer geworden. Das heisst, das Rennen ist noch nicht verloren. Vorne ist Donkey Sohn.